Der Palax Sägespalter KS43 wurde hauptsächlich produziert für Brennholzproduzenten, die im größeren Stil Feuerholz produzieren. 43 cm Durchmesser kann da geschnitten werden und 16 Tonnen Spaltkraft. Die Geräte gibt es mit Zapfwellenantrieb oder als Kombimaschine mit Elektromotor und Zapfwelle. Also das Holz wird da gelagert, vom Rückübung runter kommt es auf den MIDI-Holzauflagetisch. Von dem Holzauflagetisch wird es dann gefördert in das Einzugsförderband mit 2,30 Meter Länge. Gibt es mit einer angetriebenen Rolle oder mit zwei angetriebenen Rollen. Läuft einer auf den Auflagetisch mit 2,30 Meter Länge mit angetriebener Rolle. Diese angetriebene Rolle drückt auch zugleich einen Stamm nieder, dass der richtig fixiert wird, wenn geschnitten wird. Vom Harvesterschwert wird es abgeschnitten und kommt auf den Zwischenboden. Vom Zwischenboden fällt es dann runter in den Spaltkanal. Dem Moment, wo das abgeschnitten wird und fällt dann auf den Zwischenablagetisch. Von dem Zwischenablagetisch, wenn das Schwert hochgefahren wird, fällt es in den Spaltkanal. Im Spaltkanal wird es gespalten und man kann zugleich schon wieder schneiden mit der Säge. Spaltkreuz gibt es in 4-facher Ausfertigung, 6-facher, 12-facher Ausfertigung. Wird durchgedrückt und kommt dann aufs Förderband mit 16 Tonnen Druckkraft. Läuft vom Förderband in die Reinigungstrommel, wird das Spreißel abgesondert, damit man das Spreißel nicht im Haushalt drin hat und somit ein sauberes, ordentliches Holz hat. Von der Reinigungstrommel geht es entweder wieder in ein Förderband rein, dann wird es vom Förderband rausgefördert in den Anhänger oder in einen Container oder auch in einen Netzbeutel kann man seine fördern zur vollständigen Austrocknung.